Eigentlich nur ein einfacher Kasten mit Loch, doch klanglich vielseitig. Die Kistentrommeln von Christoph Franzen sind handgefertigt und komplett aus Holz. Ich kann experimentieren, ich kann Dinge ausprobieren, ich kann mit Klängen arbeiten, ich kann mit Holz arbeiten. Das sind alles Dinge, die mir meistens Freude machen. Holztrommeln in allen Farben, Formen und Klängen. Seit über 15 Jahren konstruiert Christoph Franzen in Halsenbach im Rhein-Hunsrück-Kreis Kistentrommeln, sogenannte Cajones. Das Grundmaterial ist zwar einfaches Flugzeugsperrholz und Furnierholz, doch beim Klang beginnt die Kunst. Also aus der Platte wird die Spielfläche gemacht für den Cajon. Als Material verwende ich dafür in dem Fall Buche. Es geht allerdings auch Birke. Also Buche und Birke sind aus meiner Sicht ähnlich gut verwendbar. Es gibt allerdings einen Unterschied, das ist mein subjektiver Eindruck. Und zwar, dass die Buchenmaterialien etwas agiler mit dem Snare-Teppich interagieren, sodass der Ton ein bisschen crisper wird. Ja, aber da sind wir auch schon im Bereich der Geschmacksfragen, wie das Instrument letzten Endes klingen soll. Der Snare-Teppich gehört zum Innenleben des Cajons. Dort bewirkt er einen schnarrenden Akzent, dazu später mehr. Die dünne Spielfläche des Cajons fungiert als schwingende Membran. Die Seitenteile des Korpus sind hingegen dicker. Es gibt einen eindeutigen Zusammenhang zwischen dem Klang eines Instruments und der Stärke. Bei dem Korpus ist es so, je dicker die Platten sind, desto gehaltvoller wird der Klang. Der ist einfach präsenter, der ist körperlicher. Übersetzt heißt Cajon Schublade oder Holzkiste. Die Grundkonstruktion ist ebenso simpel. Wie bei vielen herkömmlichen Holzkisten werden Nut und Feder in die Seitenteile gefräst. Die oder das Cajon stammt aus Peru und Kuba. Im Deutschen ist jeder Artikel möglich. Christoph Franzen verwendet wie im Spanischen die männliche Form, also der Cajon. Cajones werden in der Regel im Sitzen gespielt. Das Instrument zwischen den Beinen. Also es ist schon so ein bisschen ein Standard. Ja? Also die meisten Cajons, die auf dem Markt sind, sind in diesem Bereich von 45 cm bis zu 49 cm. Es gibt größere, es gibt kleinere, aber das spielt sich zum größten Teil doch in dem Bereich ab. Und eine Grundfläche von ungefähr 30 mal 30. Ja? Und das hat natürlich dann Auswirkungen auf den Klang, insbesondere auf den Druck, aber eben auch den Bassdruck ganz vornehmlich. Ja? Es ist also so, dass der Basston unter anderem bestimmt wird, also die Tonhöhe, unter anderem bestimmt wird durch das Volumen des Instrumentes, zum anderen aber auch durch die Größe des Schallloches. Und das wird in die Rückseite der Sitztrommel gefräst. Je größer das Schallloch, desto höher der Basston. Ursprünglich verwendeten afrikanische Sklaven Transportkisten als Holztrommeln. Die Geburtsstunde des Cajons. Aus einer Kiste wurde ein Instrument. Was jetzt schon eine Eigenschaft von dem Instrument ist, ist natürlich das Schallloch. Also insofern
Ein bisschen Instrument ist es dann jetzt schon. Das ist eine Holzkiste, die sich anschickt, ein Instrument zu werden. Fertig für die Leinpresse. Also das ist ein System, das habe ich mir abgeschaut von Pressen, die es auch im Handel gibt. Nur sind diese Schläuche halt sehr, sehr teuer, die dort verwendet werden. Und das hier ist eine Möglichkeit, sowas selbst zu machen, eben indem man einen Feuerwehrschlauch verwendet. Das entsprechend abdichtet, dass auch der Druck gehalten wird. Und dann kann man damit pressen. So, in der Presse wird jetzt von zwei Seiten Druck aufgegeben. Das heißt, der Korpus wird auf der einen Seite gepresst und auf der anderen Seite wird aber auch direkt die Rückwand verleimt. Unter dem Druck der Presse knarrt und quietscht die Kiste, die ersten unfreiwilligen Laute. Nach ungefähr 20 Minuten ist der Leim verhärtet. Christoph Franzen veredelt in der Zwischenzeit die Spielfläche. Da gibt es natürlich die Möglichkeit, das Natur zu belassen und anschließend zu lackieren, wachsen, was auch immer. Es gibt aber auch die Möglichkeit, natürlich eine farbige Gestaltung vorzunehmen, indem man halt mit einer Beize, wie ich das hier gerade mache, Pigmente aufträgt, um einen bestimmten Farbton hinzubekommen, was natürlich den Gesamteindruck von dem Instrument hinterher auch bestimmt. Und zusätzlich natürlich auch die Maserung und das Bild, was sich in dem Holz halt befindet, anfeuert und nochmal deutlicher herausstellt. Nach der Grundierung wird die Spielfläche lackiert. Ich verwende Shellac, weil aus meiner Sicht Shellac eine angenehme Haptik ergibt. Das merkt man dann, wenn man eine längere Zeit darauf spielt. Ist das definitiv angenehmer, als wenn man eine Kunstharzoberfläche hat. Es ist ein Naturprodukt und von einer Qualität, dass es ja sogar in der Lebensmittelindustrie verwendet wird als Überzug auf Süßigkeiten. Also alles, was farbig ist und etwas glänzt, kann man ziemlich sicher davon ausgehen, dass da ein feiner, dünner Shellac-Überzug drauf ist. Feinschliff. Die Verbindung von Korpus und Spielfläche muss passgenau sitzen. Die Spielfläche wird jetzt aufgebracht, wird verschraubt. Und um das Instrument hier in Form zu halten, setze ich Spreizen ein. Und auf der anderen Seite wird das hinterher von außen durch die Bohrschablone gehalten. Und die Spielfläche, die hat hier im oberen Bereich eine leichte Krümmung, die ich mir zunutze mache für die sogenannten Clap Corners. Ich zeige das mal gerade hier. Das ist die Oberseite. Und wenn ich das simuliere, dann halte ich jetzt hier die Spielfläche eng an den Korpus dran. Und hier sieht man, dass sie leicht absteht. Und das ist der Effekt, den ich hinterher auch haben möchte und den ich mit den Schrauben dann auch noch präziser einstellen werde.
Ich glaube, man hört sehr schön, dass man da halt so ein Klackgeräusch mit erzeugen kann, so ein bisschen scharfen Ton, mit dem man halt dann hinterher im Spiel letzten Endes Akzente darstellen kann und umsetzen kann. Das ist halt ja, eine Holzmembran. Membran ist ja einfach das Tonerzeugende an einer Trommel generell, und in dem Fall ist es eben eine Holzmembran statt eine Fellmembran. Die hat ihre charakteristischen Klangeigenschaften. Durch die Spreizen im Inneren und durch die Schablone von außen bleiben die Korpusteile gerade. Nur so ist sich Christoph Franzen sicher, dass er die Löcher für die Spielfläche präzise mittig der Seitenwände bohrt. Für die weiteren Arbeitsschritte verschraubt der Instrumentenbauer zunächst die Spielfläche. Die Holzkiste bleibt so auch ohne Spreizen formstabil. Das ist jetzt eine Trommel. Es ist ein Klangkörper, es ist eine Membran, die einen Ton erzeugt. Das Ganze ist jetzt miteinander verbunden und damit ist jetzt die Trommel entstanden. Die wird hinterher noch verfeinert, dadurch, dass die Snare-Einheit eingebaut wird. Aber jetzt ist der Punkt eigentlich erreicht, wo das Instrument zum ersten Mal tatsächlich klingt. Seit über 15 Jahren experimentiert er mit dem Klang und den Formen von Holz. Meine Ambition ist, denke ich, die gewesen, auszuprobieren, was möglich ist mit den Materialien und mit dem Prinzip einer Holzspielfläche als Membran auf einer Trommel. Ja, also insofern denke ich, dass alle die Instrumente, die ich baue, schon als Cajones zu bezeichnen sind. Seine ausgereifteste Entwicklung? Die Cajundu. Mit ihrer Trapezform, ihren 2 Schalllöchern und ihrem geheimen Innenleben lässt sich der Klang anderer Perkussionsinstrumente nachahmen. Da sind Klänge umgesetzt, die teilweise Udu-ähnliche Klänge haben, die Bongo-Sounds verwenden, bis hin zu Darbuka, und das teilweise wirklich alles in einem Instrument. Bei so viel Hingabe Musiker oder Schreiner? Ich glaube, die Frage kann ich nicht beantworten. Also ich glaube, ich kann schon ganz gut so in das Tun eintauchen. Und das können aber ganz verschiedene Dinge sein. Ja. Und es ist eine Affinität zur Musik da, das ist ganz klar. Ja. Jetzt werden die Ecken der Kistentrommel abgerundet. Auf den Klang hat das zwar keine Auswirkungen, doch als Instrument soll die Kiste auch optisch ansprechend sein. Typisch für den Klang des Cajones ein warmer Basston, klackende Akzente der Clapcorners und ein schnarrender Snare-Sound. Für diesen nimmt Christoph Franzen ein Bauteil des klassischen Schlagzeugsets. Das ist ein Snare-Teppich, wie er in einer Snare-Drum gewöhnlicherweise eingesetzt wird. Das Instrument Cajon hat sich ja im Laufe der Zeit so ein bisschen auch Richtung Schlagzeug entwickelt, in dem Sinne, dass es ein Schlagzeug in Akustiksets zum Beispiel ersetzt. Ja, es hat einfach seinen Raum da erobert, und in dem Zusammenhang, denke ich, ist das auch zu sehen, dass immer mehr Cajons entstanden sind, die halt einen Snare-Teppich verwenden.
Viele Hersteller verwenden halbierte Snare-Teppiche. Ich mache das anders und montiere den halt hier auf einem Träger. Es ist aber wichtig für die Konstruktion des Cajons, diesen Snare-Teppich auch noch etwas zu kontrollieren, weil ich ja auf der einen Seite Basstöne spielen will, da möchte ich möglichst wenig Snare drin haben, und auf der anderen Seite möchte ich den Ton der Trommel spielen, und da möchte ich den Snare ja gerade haben. Das ist eigentlich eine Geschichte, die gegenläufig ist. Und ich gehe jetzt halt her und verwende hier eine Dämpfungseinheit und ich kann die seitlich verschieben. Und damit habe ich die Möglichkeit, die Stärke des Snare-Effektes einzustellen. Zusätzlich kommt jetzt bei diesem Instrument auf die Rückseite der Snare-Einheit kommt noch dieser Bügel drauf. Ich denke, am besten montiere ich den direkt mal. Und wenn ich jetzt hier diese Flügelschraube drehe, biegen sich die beiden Holzstücke etwas auseinander. Das heißt, ich habe im Endeffekt zwei Möglichkeiten, den Snare-Sound zu verändern. Ich kann hier durch diese Verschiebung die Ansprache beeinflussen. Und um das noch zu modifizieren, kann ich hier mit dieser Stellschraube den Druck hier verändern. Und damit habe ich ein sehr feinfühliges, sehr sensibles Einstellsystem für die Snare-Einheit. Das Innenleben der Cajones ist oft sehr unterschiedlich. Es werden zum Beispiel auch Gitarrensaiten oder Rasseln verwendet. Bei diesem Typus hat sich Christoph Franzen für sein selbst entwickeltes Snare-Teppichsystem entschieden. Wie für die Spielfläche verwendet er auch für den Korpus Schellack. Fast fertig. Bei diesem Cajon-Typus wird die Spielfläche nicht verleimt, sondern verschraubt. Dadurch entsteht eine beschränkte Beweglichkeit. Die Holzmembran klingt so weniger tonal. Die Clap-Corners werden fein justiert. Der Abstand zwischen Spielfläche und Korpus ist für den klackenden Akzent verantwortlich. Aus einer einfachen Kiste ist ein ausgeklügeltes Musikinstrument entstanden. Zufrieden? Ja, sehr zufrieden. Ist einwandfrei. Bass ist schön da. Fein ansprechen. Snare. Ich habe präsente Clap-Corners. Und es riecht noch schön nach warmem Schellack in der Sonne. Der Klang handgefertigter Cajons. Auch Schlagzeugprofis wie Uli Krämer wissen den zu schätzen. Well, I'm gonna leave. Won't be back no more. Back down south. Handwerkskunst zum Hören. And I can't be satisfied at night.
Fasziniert dich Handwerkskunst genauso wie uns? Dann jetzt den Kanal abonnieren und keine Folge verpassen.